Erklärt in 30 Sekunden. Hallo, hier ist wieder Ingo, Ofenbaumeister von Haag. Heute zeige ich euch, wie man einen EcoPlus Kaminofen richtig anheizt. Als erstes öffnen wir die Anheizklappe. Als nächsten Schritt öffnen wir die Verbrennungsluftabsperrklappe, Sekundärluftschieber und Primärluftschieber. Zum Anzünden nehmen wir Anzünder. Jetzt können wir loslegen. Feuer frei!